Heidi Klum und Tom Kaulitz feiern ihren fünften Hochzeitstag. Auf Instagram postet die Model-Mama einen heißen Clip vom Strand. Amore Millionen Seit nunmehr fünf Jahren sind Heidi Klum, 51, und Musiker Tom Kaulitz, 34, verheiratet. Ihren besonderen Ehrentag feiern sie total verknallt im Urlaub. Heidi Klum und Tom Kaulitz haben fünfte Hochzeitstag. Zu einem Clip, der die beiden in Strandkulisse zeigt, schreibt die Model-Mama zu zahlreichen Herzchen-Emojis. Wir feiern heute und jeden Tag unsere Liebe. Alles Gute zum Jahrestag In dem Clip hat Klum im Sand liegend ihren Kopf auf den Rücken ihres Mannes gelegt. Sie zeigt sich oben ohne, eine Hand liegt dabei auf ihren Brüsten. Rückblick auf ihre Traumhochzeit in Bella Italia Wir erinnern uns, am 3. August 2019 hatten sich das Model und der Tokio Hotelmusiker auf der Yacht Christina O. Das Ja-Wort vor Toms Zwillingsbruder Bill Kaulitz gegeben. Die eigentliche Trauung soll bereits im Februar stattgefunden haben. Bei der großen Capri-Feier waren auch viele prominente Freunde dabei, darunter etwa Spice Girl Mel B., 44, Star-Designer Wolfgang Job, 79, und Klums langjähriger GNTM-Kollege Thomas Hayo, 55. Drei Tage lang wurde gefeiert. Heidi und Tom leben eine Bilderbuch-Patchwork-Familie. Das Paar lebt in einer großen Patchwork-Familie. Heidi Klum brachte vier Kinder mit in die Ehe. Die Töchter Leni, 20, und Lou, 14, sowie die Söhne Henry, 18, und Johann, 17. Leni Klum ist die Tochter von Heidi Klum und dem ehemaligen Sportmanager Flavio Briatore, 74. Zum Zeitpunkt von Lenes Geburt war das Model mit Sänger Seal, 61, liiert, den sie 2005 heiratete. Gemeinsam mit ihm hat sie die drei weiteren Kinder bekommen. 2012 gaben Klum und Seal die Trennung bekannt.